Haben Sie den Schlüssel? Nein, er ist weg. Scherzen Sie nicht. Sie haben ihn doch in den Abfluss fallen sehen, oder? Der Abfluss. Ist da etwas merkwürdig dran? Nein, es gibt nur große Ratten. Das ist es. Eine Ratte hat ihn verschluckt. Wer macht hier Scherze? Nein, das stimmt. Kann mir nichts anderes vorstellen. Ratten fressen alles Mögliche. Das ist nichts Besonderes. Eine Ratte hat den Schlüssel verschluckt. Ihr nach! Holen Sie ihn zurück!
Paalcode Nummer 1 bestätigt. Warten auf Paalcode Nummer 2. Okay, das war Nummer 1. Jetzt Pal Nummer 2. Den Schlüssel gefrieren.
Nummer 2. Bestätigt. Warten auf Palcode Nummer 3. Okay, das war Nummer 2. Jetzt kommt Pal Nummer 3. Schlüssel erhitzen. Snake, wegen Naomi Hunter. Fragen Sie den Colonel. Er kümmert sich darum. Schalten Sie den Monitor aus. Okay, er ist aus. Niemand kann uns hören. Also los. Tut mir leid, aber der Colonel soll es nicht hören. Okay, was ist los? Ich habe einen guten Freund im Pentagon. Ja, Er erzählte mir davon. Sieht so aus, als ob der DIA unlängst eine neue Vernichtungswaffe entwickelt hätte. eine Vernichtungswaffe. Snake, haben Sie jemals von Foxdie gehört? Nein. Warten Sie. Liquid und seine Leute haben es erwähnt. Ja. Es ist ein Virentyp, der spezifische Personen anpeilt. Ich kenne die genauen Details nicht, aber Was wollen Sie sagen? es ist zu ähnlich. Was denn? Die Todesursache. Starben der Armstec-Präsident und der DARPA-Chef, das heißt Decoy Octopus, nicht an angeblichem Herzversagen?
Ja, Nun, anscheinend tötet Foxdie seine Opfer durch Simulieren eines Herzinfarkts. nein. Und Sie wollen sagen, dass Naomi dahinter steckt? Versuchen Sie sich zu erinnern. Hat Naomi Ihnen irgendwelche Spritzen gegeben? Die Nanomaschinen. Sie war dazu am besten platziert. Aber ich habe keine Ahnung, was ihre Motive waren. Weiß der Colonel davon? Ich weiß nicht. Aber er hat sie noch nicht verhört. Okay. Ich frage ihn selbst. Colonel, gibt es Neuigkeiten über Naomi? Ich habe sie eben verhaften lassen. Verhaften lassen? Sie sandte kodierte Meldungen an die Basis in Alaska. Ich kann es kaum glauben. Sie muss mit den Terroristen zusammenarbeiten. Sind Sie sicher? Ich fürchte ja. Sie wird gerade verhört. Wie wird sie verhört? Nun, ich würde Gewalt gerne vermeiden. Aber wir haben noch nicht mal Natrium Pentotal hier. Melden Sie sich, wenn Sie mehr wissen. Es ist also wahr. Naomi. Ich glaube es nicht. Das heißt, das Foxdie-Serum muss irgendwo hier sein. Hören Sie, ich muss mich um Wichtigeres kümmern. Snake, Sie könnten auch infiziert sein. Ich kann das nur dem Colonel überlassen.
Naomi? Was soll das? Campbell und die anderen sind beschäftigt. Ich benutze ein anderes Codec. Naomi, ist es wahr, was der Colonel sagt? Ja, aber ich habe nicht nur gelogen. Einiges ist wahr. Wer sind Sie? Ich weiß es nicht genau. Mein Name, die Identität, alles gekauft. Ich weiß nicht mal, wie meine Eltern aussahen. Aber der Grund für meine Arbeit in der Genetik ist echt. Ach ja, Sie wollten sich selber kennenlernen. Genau. Ich will wissen, woher ich komme. Alter, Nationalität, irgendwas. Naomi. Ich wurde in den 80er Jahren in Rhodesien gefunden. Eine schmutzige kleine Waise. Rhodesien? Das heutige Simbabwe? Ja. Rhodesien war bis 1965 englische Kolonie und wimmelte von indischen Arbeitern. Das erklärt vermutlich meine Hautfarbe, aber ich bin mir selbst da nicht hundertprozentig sicher. Naomi, Sie leben in der Vergangenheit. Reicht es nicht zu wissen, wer Sie heute sind? Wissen, wer ich heute bin? Warum sollte ich? Niemand sonst will es wissen. Ich war so lange allein, bis ich meinen großen Bruder traf. Und ihn. Ihren großen Bruder? Ja, Frank Jäger. Was? Er war ein junger Soldat, als er mich in der Nähe des Flusses Simbabwe fand. Ich war halb verhungert und er teilte seine Rationen mit mir. Ja, Frank Jäger, den Sie töteten, war mein Bruder und meine einzige Familie. Nein. Gray Fox. Wir überlebten diese Hölle gemeinsam, Frank und ich. Er ist meine einzige Verbindung. Die einzige Verbindung zu meiner Vergangenheit. Und er brachte Sie nach Amerika. Nein, ich war in Mosambik, als er kam. Was ist er? Sie meinen Big Boss? Ja, er brachte uns in dieses Land der Freiheit, dieses Amerika. Aber er und mein Bruder gingen zurück nach Afrika, um zu kämpfen. Und dort ist es geschehen. Sie töteten meinen Wohltäter und verkrüppelten meinen Bruder. Ich schwor Rache und trat Foxhound bei. Es war meine beste Chance, sie zu treffen. Und ich betete jeden Tag darum. Und Ihre Gebete wurden erhört. Ja, ich wartete 2 lange Jahre. Um mich zu töten. Darum allein ging es. Ja, ich wartete auf Sie, Snake. Ich habe 2 Jahre lang nur an Sie gedacht. Wie eine verdrehte Art von Besessenheit. Hassen Sie mich noch? Nicht wirklich. Ich schätzte Sie falsch ein. Was ist mit Liquid und den anderen? Ich werde mich auch an denen rächen. Naomi, Sie haben nicht auch diesen Doktor getötet. Derjenige, der Gray Fox für seine Genomversuche brauchte. Dr. Clark? Nein, das war mein Bruder. Ich verhalf ihm zu Deckung und gab ihm ein Versteck. Dieser Ninja, ich meine Gray Fox, der will mich umbringen. Ich glaube nicht. Er kam hierher, um mit ihnen zu kämpfen. Erst war ich nicht sicher, aber ich glaube, jetzt verstehe ich. Ein letzter Kampf mit ihnen, dafür lebt er. Da bin ich überzeugt. Fox? Nein. Naomi, eine Frage. Über Fox Die? Fox Die ist eine Art Retrovirus, der spezifische Menschen befällt und tötet. Zuerst infiziert er die Makrophagen im Körper des Opfers. Fox Die enthält denkende Enzyme, die durch Proteintechnik erstellt wurden und auf spezifische genetische Muster reagieren. Diese Enzyme erkennen die DNA des Opfers. Genau. Sie reagieren, indem sie aktiv werden und mit Hilfe der Makrophagen TNF-Epsilon erstellen. Ja? Eine Art Zytokin, ein Peptid, das Zellen abtötet. TNF-Epsilon gelangt über das Blut zum Herzen, wo es sich an die TNF-Rezeptoren in den Herzzellen anknüpft. Und dann verursacht es einen Herzinfarkt. Die Herzzellen erleiden einen Schock und extreme Apoptose. Und dann das Opfer stirbt. Apoptose. Die Herzzellen begehen Selbstmord. Naomi, Was? der Virus ist so programmiert, dass er auch mich tötet, stimmt's? Habe ich noch Zeit? Naomi, ich gebe Ihnen keine Schuld.
Aber ich kann auch nicht sterben. Ich muss meine Mission beenden. Hören Sie, Snake. Ich habe nicht entschieden, Fox Die zu verwenden. Ach, nein? Nein. Fox Die wurde Ihnen als Teil dieser Operation initiiert. Ich wollte Ihnen das nur sagen. Nein. Das ist nicht die ganze Wahrheit. Ja. Was ich Ihnen wirklich sagen wollte. Snake, ich... Was machen Sie da? Oh, Snake! Naomi! Snake, ich kann Naomi keine weiteren ungenehmigen Übertragungen erlauben. Was? Naomi ist nicht mehr an der Operation beteiligt. Was ist mit Naomi? Was meinte sie, als sie sagte, Fox Die sei Teil dieser Operation? Colonel, ich muss mit ihr sprechen. Nicht möglich. Sie ist verhaftet. Colonel, Sie haben mich hintergangen. Snake, wir haben keine Zeit dafür. Kümmern Sie sich darum, Metal Gear zu stoppen. Okay, Snake? PAL-Code Nummer 3 bestätigt. PAL-Code-Eingabe beendet. Sprengcode aktiviert. Nein, warum? Rakete zum Abschuss bereit. Ich habe ihn deaktiviert. Danke, Snake. Die Eingabe des Sprengcodes ist nun komplett. Nichts kann Metal Gear jetzt stoppen. Master,
Was ist los? Sie haben nicht nur den Schlüssel für uns gefunden, sondern auch noch den Sprengkopf aktiviert. Ich bin Ihnen äußerst dankbar. Tut mir leid, dass ich Sie für das dumme thermoadaptive Zeug benutzen musste. Wovon sprechen Sie? Wir fanden den Code des DARPA-Chefs nicht heraus. Mantis konnte seine Gedanken nicht lesen. Und dann brachte ihn Ocelot aus Versehen beim Verhör um. Mit anderen Worten, wir konnten die Rakete nicht abschießen und wurden bereits etwas unruhig. Keine Rakete, keine Drohung, keine Forderung. Sie wissen schon. Was soll das heißen? Ohne die Sprengcodes mussten wir uns etwas anderes überlegen. Da dachte ich, Sie könnten uns doch nützlich sein, Snake. Was? Ja, zuerst dachte ich, Sie hätten die Informationen, Snake, und befahl Decoy Octopus, sich als DARPA-Chef auszugeben. Leider überlebte Octopus dieses Treffen nicht, was auf Foxstyle zurückzuführen ist. Sie hatten das alles von Anfang an geplant, dass ich den Sprengcode eingeben sollte. Aber, Sie glauben doch nicht, Sie hätten es von alleine so weit geschafft? Wer zum Teufel sind Sie? Nun denn, die Startvorbereitungen sind abgeschlossen. Wenn die Welt die Macht dieser Waffe erblickt, hat das Weiße Haus keine andere Wahl, als uns das Foxdie-Serum zu überreichen. Die Trumpfkarte ist nutzlos geworden. Die Trumpfkarte. Der Plan des Pentagons, sie zu benutzen, war durchaus erfolgreich. In der Folterkammer. Armer Snake. Sie haben als einziger von nichts gewusst. Noch einmal. Wer sind Sie? Ich erzähle Ihnen alles, was Sie wissen wollen. Aber nur, wenn Sie zu mir kommen. Wo sind Sie? Ganz in Ihrer Nähe. Snake, das ist nicht Master Miller. Sie sind zu spät, Campbell. Master Millers Leiche wurde soeben in seinem Haus entdeckt. Er ist seit mindestens 3 Tagen tot. Ich wusste davon nichts, weil meine Codec-Verbindung zum Master abgeschnitten war. Doch Mai Ling sagt, das Übermittlungssignal komme von innerhalb der Basis. Wer ist das? Snake, Sie sprachen mit... Mir, lieber Bruder. Liquid. Wie zum... Deine Aufgabe ist beendet. Jetzt darfst du sterben. Snake, das Glas ist kugelsicher. Sie können keine gewöhnliche Waffe verwenden. Kannst du das Sicherheitsschloss nicht öffnen? Ich versuche es. Warten Sie. Ich habe das Sicherheitssystem geknackt. Snake, die Tür ist offen.